Hallo zusammen. Ich erzähle euch heute die Geschichte «Schneemann bleibt Schneemann». Die Geschichte hat der Ottfried Preußler geschrieben und Daniela Kuczynski hat die Bilder dazu gezeichnet. In den letzten Jännertagen hat es noch einmal fest geschneit. Der Schneepflug, der anno dazumal bei uns in Reichenberg noch von Ross gezogen wurde, hat meterhohe Schneewände auf beiden Seiten der Strasse zusammengeschoben. Die Bäume und Sträucher waren mit Raureif überzuckert. Dicke Eiszapfen sind von den Dächern runtergehangen. Sie haben in der Sonne wie pures Bergkristall glitzert. Das war ein perfekter Tag zum Skifahren und Schlitteln. Trotzdem haben meine Brüder Wolfi und ich heute daheim bleiben. Gestern sind wir nämlich so spät heimgekommen, dass der Lichtmann schon die Gaslaterne angezündet hatte, wo sich schon Kappen aus Schnee getürmt haben. Wir haben beim Schanzenspringen völlig Zeit vergessen und zu allem Unglück ist der Wolfi dann auch noch in den Bach gefahren, weil er nicht mehr bremsen konnte. Auch seine schöne, neue Schal hat er dabei verloren. Als wir heimgekommen sind, hat unser Mutti kein Wort zu der ganzen Misere gesagt. Wir mussten sofort einen heissen Tee trinken, dann hat sie den Wolfi ins Bett geschickt und dort ist er noch heute den ganzen Tag gelegen, weil er sich ziemlich fest verkältet hatte. Ich konnte eigentlich nichts für den Unfall können. Natürlich habe ich am nassen Pechvogel meine trockene Jacke gegeben und natürlich habe ich ihm die Ski und die Stöcke heimgetragen. Von dem her habe ich es ziemlich ungerecht gefunden, dass ich heute auch daheim bleiben musste. So erinnerst du dich in Zukunft daran, dass du daheim sein musst, bevor es dunkel wird, hat die Mutti gesagt. Nachdem ich meine Hausaufgaben erledigt hatte, bin ich in den Garten gegangen. Das habe ich wenigstens dürfen. Der Wolfi ist wie ein bleiches Bettgespenst am Fenster gestanden. Und da ist mir eine Idee gekommen. «Ich baue für dich einen Schneemann», habe ich zu ihm aufgerufen. «Aber nicht irgendein Schneemann. Ich baue dir den grössten Schneemann der Welt.» Zum Glück war es heute etwas wärmer als die Tage davor. Ich habe angefangen, Kugeln aus dem pappigen Schnee zu rollen. Je grösser sie geworden sind, desto schwerer sind sie auch geworden. Ich bin richtig ins Schwitzen gekommen. Wo ich schon aufgeben wollte, hat mich der Wolfi von seinem Platz hinter dem Fenster fest angeführt. Wo ich mit letzter Kraft 2 riesige Schneekugeln nebeneinander gewuchtet hatte, musste ich leider feststellen, dass es mir zu schwer gewesen wäre, sie aufeinander aufzustellen. Ich habe nicht mehr weiter gewusst. Das ist über meine Kraft gegangen. Gerade jetzt ist zufälligerweise meine Tante Gret vorbeigekommen. Die jüngste Schwester von meiner Mutti. Sie hat mir schon Menge guten Rat geben. Ich habe ihr also vom nassen Wolfi erzählt, vom verlorenen Schal und jetzt auch noch das mit den schweren Schneekugeln. Tante Gret hat nicht lange überlegen. «Du musst ja nicht unbedingt den grössten Schneemann auf der Welt bauen», hat sie gemeint. «Bau doch den ersten liegenden Schneemann.» Wenn das nicht eine grossartige Idee war. Und dann haben wir richtig Spass dabei gehabt, den ersten, grössten, liegenden Schneemann auf der Welt zu bauen. Nachher haben wir uns mit einem heissen Tee aufgewärmt und Tante Gret hat sich vom Wolfi noch einmal den genauen Hergang von seinem Missgeschick schildern. Und wer unsere Tante kennt hat, der wird sich nicht gewundert haben, dass der erste, grösste, liegende Schneemann der Welt am nächsten Morgen den Schal vom Wolfi um den Hals gedreht hat. Das ist die Geschichte «Schneemann bleibt Schneemann» gsi. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Bis gleich wieder. Tschüss!